So, willkommen zurück zu Plotly. Heute mit einem anderen Plot. Wir wollen heute keinen Scatter-Plot machen, sondern wir wollen einen Bar-Plot machen. Den wir auch schon gemacht haben, und zwar basierend auf diesen Daten von der Iris, die wir haben, also von den Pflanzen Iris. Ne? Und das machen wir mal mit demselben Namen, damit ich hier nur einen Plot für euch aufmache. Und zwar auch wieder über Plotly Express, denn damit geht es am schnellsten. So, was wir bekommen ist im Endeffekt über px.bar. Dann kriegt ihr so langsam ein Gefühl dafür, wie ihr das Ganze eigentlich hier macht. Und zwar, wir sehen hier auch schon direkt, was alles für Parameter hier rein sollen in unser Bar-Diagramm. Natürlich erstmals Dataframe, ja, welche Daten sollen wir denn plotten? DF natürlich. So, das nächste wäre, was sind denn eigentlich deine X-Daten? Also, was möchtest du auf der X-Achse abgetragen haben? Und hier habe ich mich jetzt mal entschieden, könnten wir uns doch eigentlich mit der Species auseinandersetzen. Also hier ist Species. So, und dann können wir hier noch hergehen und tatsächlich die Y-Koordinaten natürlich auch abtragen. Da würde ich jetzt hier mal die Sepal-Length benutzen. Das eignet sich nicht ganz so gut, wenn wir hier Sepal-Length und Sepal-Width beides in einem haben. Dafür sind diese Daten einfach nicht die perfekten Daten. Es kommt auch immer darauf an, was ihr für Daten habt, was ihr für einen Plot am Ende dann wählt. Also diese Daten hier oben, die von der Iris, die waren super gut, wenn wir zum Beispiel einen Scatter-Plot erstellen. Die sind auch super gut für andere Datenpunkte, aber für ein Bar-Diagramm sind sie nur so semi-gut. Das werde ich euch aber gleich noch zeigen. Also die Breite, die müsste man dann halt in einem zweiten Diagramm abdrucken. Das geht schon. Okay, wir können hier noch die Color angeben, allerdings haben wir keinen Punkt, den wir hier mit der Color reinpacken können. Das ist genau das, was ich gemeint habe. Deswegen lassen wir den Teil weg. Ich zeige euch allerdings gleich noch, wie das Ganze mit Color aussehen würde. Und dann können wir hier noch den Bar-Mode angeben. Und der Bar-Mode ist im Endeffekt in unserem Fall auch noch nicht relevant. Wir gucken uns gleich noch was genauer an. So, aber jetzt ganz kurz, wie das Ganze eigentlich aussehen würde. Sieht so aus. Ja, sorry, falscher Bildschirm. Ich mache das gleich. So, der Bar-Mode sieht dann nachher noch anders aus. Aber ja, das ist im Endeffekt erstmal unser Bar-Diagramm. Setosa haben wir Sepal-Length bis hier ungefähr so. Und wir sehen hier, wo die Datenpunkte immer ungefähr liegen. Hier bei Versicolor sehen wir es auch ungefähr und bei Virginica sehen wir es auch ungefähr. Also, allerdings, warum diese Daten nicht geeignet sind, wenn wir hier mal drüber hovern über die einzelnen Datenpunkte, sehen wir, die werden einfach aufsummiert. Das ist ja klar. Ich meine, ein Bar-Diagramm ist ja dazu da, um quasi eine Art Sammelsurium zu werden. Das heißt, die Länge aller Setosa-Irisblumen ist jetzt hier zusammen 250. Die Länge aller Versicolor-Irisblumen ist ungefähr 300 und Virginica ist halt einfach ein bisschen länger. In dem Fall sind die Datenpunkte ungefähr ausgeglichen, glaube ich. Weil die Setosa tatsächlich ein bisschen kleiner sind. Aber es könnte auch einfach sein, dass wir mehr von diesen Datenpunkten hier haben und weniger Virginica-Datenpunkte. Und dann haben wir halt einfach höheren Setosa-Punkt als Virginica. Deswegen, diese Daten sind hier nicht unbedingt geeignet für ein Bar-Diagramm. Also, lasst uns die Daten switchen, dass wir was Geeignetes bekommen und sagen hier, Dataframe ist gleich. Wir könnten eigentlich das Ganze auch einfach zu einer 2 umwandeln. Dann haben wir... Ja, lasst uns das zu einer 2 umwandeln. Dataframe 2, Figure 2 und Figure 2. Dataframe 2 wird geladen aus px, also Plotly Express Data.tips. So, wir schauen uns als allererstes mal ganz kurz an, was das überhaupt für Daten sind. Print df2 und wir wollen natürlich wissen, was genau steckt da eigentlich dahinter. Und wir sehen, wir haben hier die Total Bill, also quasi die Anzahl an, ja, wie groß die Rechnung war, wie viel Trinkgeld sie gegeben haben, was das Geschlecht war, ob sie ein Raucher oder kein Raucher sind und was es für ein Tag war, was für eine Zeit das war und zu wie viel sie essen waren. Das sind sozusagen Datensätze über, ob sie tatsächlich hier irgendwie, oder wie viel Trinkgeld sie gegeben haben. Okay, also, wie können wir diese Daten jetzt benutzen? Ich möchte nicht unbedingt sagen kaputt machen, aber wie können wir sie benutzen, damit wir hier irgendwas reinmachen? Also selbstverständlich machen wir das hier. Was packen wir denn auf die X-Achse? Nun, auf die X-Achse sollte man immer irgendwas packen, was man einigermaßen dann in verschiedene Diagramme unterteilen kann. In unserem Fall könnte das zum Beispiel der Tag sein, der Day. Ja, das wäre dann Montag, Dienstag und so weiter und so fort. Ihr kennt das ganze Spielchen. Was tragen wir auf die Y-Achse ab? Naja, da könnte man jetzt hergehen und man könnte sagen, wir wollen zum Beispiel die Total Bill oder aber auch die Tipps tragen. Das heißt, nur Tipp
wie viel Trinkgeld wurde an welchem Tag gegeben. Jetzt bin ich tatsächlich selber ein bisschen gespannt, was da eigentlich bei rauskommt. So, und dann haben wir hier aber noch die Möglichkeit, wir können Color festlegen. Und ich würde hier tatsächlich die Color mal auf Sex packen. Und wir können, also Geschlecht, nicht Geschlechtsverkehr, ja. Sex ist in dem Fall Geschlecht. Und dann würde ich den Bar Mode hier auch mal setzen. Und zwar so, dass ihr das Ganze seht. Bar Mode ist gleich Group. Okay, und jetzt seht ihr wahrscheinlich, jetzt seht ihr wahrscheinlich gleich, was ich damit meine, was eben diese Color und der Bar Mode eigentlich angeben sollen. So, ihr seht hier, der Bar Mode sagt uns im Endeffekt, ist das oder das hier eher das, was wir haben sollten. Und ja, vergleicht sozusagen die beiden miteinander. Während die Colors, die sagen hier, okay, die Männer sind das hier und die Frauen sind das hier. Und hier sieht man eigentlich eine relativ interessante Mixtur, wie viel Trinkgeld insgesamt gegeben wurde. Allerdings auch hier wieder, wir haben hier die einzelnen Dinge. Also Tipp ist 1,66, Tipp ist 3,5. 3,31 €, 4,71 €. Das heißt, eigentlich müsste man das Ganze in Relation sehen. Es heißt nicht unbedingt, dass die Damen insgesamt weniger Trinkgeld gegeben haben, also insgesamt schon, aber es heißt nicht, dass die Damen pro Essen weniger Trinkgeld gegeben haben, sondern es heißt eher, dass die Männer wahrscheinlich häufiger bezahlt haben. Und deswegen würde ich hier tatsächlich mal sagen, wir machen nicht den Sex als Color, sondern wir machen, bevor wir das machen, ich möchte euch noch den Bar Mode Stacked vorstellen. Stacked. Beziehungsweise halt, stopp, das heißt Stack. Das verwirrt mich jedes Mal. Aber das sieht dann so aus. Da kriegt ihr quasi einfach dasselbe, nur halt eben auf dem anderen drauf, das, was mehr war. Also in dem Fall war das von den Männern immer mehr und deswegen sieht man hier auch so einen roten Balken, der einfach oben drüber ist. Und dann sieht man quasi, wer hat wann, wo, wie viel gezeigt und es ist ein bisschen übersichtlicher vielleicht. Ja, kann davon abhängen, was euch lieber ist. Ich persönlich bevorzuge tatsächlich den Group, aber ich wollte es mal nicht euch vorenthalten. Gerade aber, was solche Farben angeht, kann man noch sehr viel mehr machen, also bei diesem Color explizit jetzt gesagt, denn die wird nicht immer als separater Anzeigebar sozusagen benutzt, sondern eigentlich nur, wenn es eine Art Binärsache ist. Ich kann hier jetzt tatsächlich auch mal mein, Sekunde, wo ist das ganze Ding hin? Da. Total Bill kann ich jetzt hier auch mal eintragen und zwar sieht das dann so aus. So, wenn wir das jetzt hier aufhaben, dann sehen wir, okay, das sieht verwirrend aus. Aber wir sehen hier auch, wie die Builds insgesamt aussehen. Also blau ist quasi sehr, sehr günstig gewesen und gelb ist sehr, sehr teuer gewesen. Und dazu noch vielleicht eine Art Datensatz, der vielleicht noch interessanter für euch ist oder der die Farben noch ein bisschen besser darstellt, wie ich persönlich finde. Und zwar, wenn wir uns hier nicht die Tipps als Datensatz holen, sondern den Gapminder. Das wäre der Datensatz, den holen wir uns mal für data.country gleich, wobei, lasst mich das vielleicht erst unten drunter machen. So, dann sagen wir hier, df2 ist gleich df2 von df2.country, also welches Land das ist, das suchen wir uns jetzt noch aus. Wir gucken mal, was wir für Länder haben. Print df2. Und dann exiten wir hier. Schauen wir mal, was wir hier für schöne Länder finden. Okay, in unserem Fall Simbabwe, Afghanistan. Die sind wahrscheinlich alphabetisch sortiert. Dann würde ich mal sagen, wir suchen mal nach Deutschland. Country ist gleich Germany. Mal gucken, ob wir dazu was finden. Ich nehme an, ja. Ich bin mir aber nicht sicher. Ich habe es tatsächlich davor nicht probiert. So, sieht folgendermaßen aus. Ja, natürlich bekommen wir was. Okay, und dann haben wir hier eben solche Sachen wie Jahre und dann haben wir eben auch die Life Expectancy. Das ist quasi unsere Lebenserwartung, beziehungsweise, stimmt gar nicht, ich habe gelogen. Das ist nicht unsere Lebenserwartung, das ist das Bruttoinlandsprodukt, das wollen wir nicht haben. Wir gucken uns mal Print df2. Columns an, denn ich habe da vorher tatsächlich mit dem Datensatz natürlich rausgesucht und der hat hier eine Life Expectancy, also quasi, wie alt werden die Leute. Und die möchte ich jetzt mal ganz kurz abplotten. Und ich finde, das eignet sich sehr, sehr gut als Bardiagramm. Also, was wollen wir tun? Wir wollen hier tatsächlich reinhaben. Auf der X-Achse
wollen wir die Jahre abtragen. Das heißt, dass wir quasi von links nach rechts immer mehr sozusagen weitergehen. Also 1952 war, glaube ich, das erste und dann gehen wir immer so weiter und irgendwann landen wir halt bei heutzutage, beziehungsweise fast heutzutage. Y sagen wir, wie hoch ist eigentlich die Population, also Pop, das wäre Population hier in unserem Land. Und die Farbe, die setzen wir jetzt auf die Life Expectancy. Dann sehen wir nämlich, wie alt werden die Leute durchschnittlich. Na komm. Und genau, den Bar-Mode, den brauchen wir hier in dem Fall gar nicht zu setzen, weil wir sowieso keine mehreren Eigenschaften haben. Und das sieht dann tatsächlich so aus. Tada! Da haben wir tatsächlich, okay, wir hatten eine Bevölkerung im Jahr 1950 von 70 Millionen fast. Wir könnten das hier eigentlich noch ein bisschen runter machen. Ja, wobei eigentlich macht das keinen Sinn. Genau, also wir hatten so 70 Millionen ungefähr im Jahr 1952, dann gehen wir hier in 1957, da waren es 71 Millionen und so weiter und so fort. Und wir sehen, wie nach und nach die Life Expectancy, also die Lebenserwartung, immer gestiegen ist. 1952 war die Lebenserwartung 67,5 Jahre und deswegen ist der Balken hier knallblau. Während die Lebenserwartung heutzutage, oder 2007, war die Lebenserwartung bei 79,4 Jahren. Also ihr seht, wie krass die sich verändert hat und wie andersfarbig jetzt auch die Balken sind. Und da finde ich ein Bar-Diagramm zum Beispiel sehr, sehr sinnvoll. Ihr habt gesehen, dass davor mit den Tipps und so weiter, das war auch sehr, sehr schwierig, weil man halt einfach die Daten automatisch aufsummiert hat. Und so macht es auch Sinn, die Daten irgendwie aufzusummieren von mir aus, beziehungsweise da hat man ja wirklich nur einen Datenpunkt pro Jahr. Wenn wir uns den Datensatz hier nochmal angucken, war das hier so, 1952 hatten wir so und so viel. Das waren halt wirklich fixe Daten, da musste man nichts mehr aufsummieren, da konnte man einfach so ein Bar-Diagramm raufpacken. Aber natürlich macht das auch für ein Histogramm oder sowas Sinn. Okay, ja, das war's von meiner Seite zu Bar-Diagramm. Ich hoffe, es war euch nicht zu wild heute. Ich habe relativ viel reingebracht, weil es natürlich auch irgendwie wichtig ist, dass man das Bar-Diagramm dann anwendet, wenn es irgendwie Sinn macht. Und ich wollte euch auch ein paar Negativbeispiele zeigen, wann es nicht so viel Sinn macht und warum, weil es halt einfach verwirrend aussieht. Okay, ja, das war's von meiner Seite. Wir hören uns ja beim nächsten Mal. Bis dann. Ciao.